Dieses zum Kauf angebotene Vierzimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Berlin-Biesdorf Süd. Das im Jahr 1932 erbaute Objekt wird über eine Zentralheizung beheizt. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 831 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 133 Quadratmetern. Das Objekt steht für 321.000 € zum Verkauf. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.